Locker? Bist du mal Oh auf mein Locker? Gott! Ich glaube, ich cheat am Fall, ich bin mir nicht so sicher. Going in the boost. Eine Jungle. Ja, ich cheate, scheiß drauf. Drei hätte ich verteilt, Mann. Hallo. Hallo. No, Shut up. Hallo. Hello. Hallo. Are you Russians? Go A, guys. Сука, блядь. Shut up, Russian. Einer B. Einer Wie Sniper. wir gleichzeitig geschossen haben. Schon. Ja. Ich hab's nur eines gehört. Er hat Okay, okay, sie haben die Bombe gesehen jetzt. Ein, zwei, zwei. Zwei, Didi. Einer ist aufs Spot zurück. Okay, komm auf B. Schau schon. Ouch, Connector. Push Einer ist, Ben ja steht. genau dort. Einer ist Spot, noch Spot. Wo? Push Ah, ihn, ja. push ins zwei. Nice. Schön, Didi. Pass auf Kitchen, pass auf Kitchen. Komm auf Muss Kitchen. schnell 5-7 aufsammeln. Aber immer so schön davon sicher, dass ich noch gesehen. Short kommt glaub ich etwas. Kitchen, was gewesen? Fletch short. Short, short, ja. Last short. Wir sind plant. Default Ah, ja, plant. Probier nicht peeken. Sehen. Ja, er ist low. Bin nicht Bombe getroffen. Nochmal getroffen. Komm nochmal peek. Nice. Easiest game of my life! Alter. Ach, von welchem Lied ist das schon wieder? Best time of my Titanic. life. Ah ja, Best Time of Was? my So life. Nee, ist nicht Titanic. Nein, das ist Lass von. mal an. Felt this before. Wie heisst der Tanz? Jetzt weiß der Name nicht mehr. Mann. Dirty Dancing, oder nicht? Genau. Dirty Mancing. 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 Und es gibt ein Dings. Also ich rush von an, Kanye West. Du noch jemand. Cover von ihm. Rush Einer hat an. Hit. Also, wenn das. Wo? Window hat Hit. Hey, das auch noch jemand mit. Unter dir, unter Oh dir. mein Gott, ich werd gerusht, Jungs! Was? Ich komm mir vor. Doch. Doch nicht gerusht. Kann man da? Ja, ich bin unterwegs. Ich hab im Fall Armor gekauft. Wow. Oh, Jungle, Jungle. Schlecht. Sieht Was hast du? Die ein bisschen leislicher stellen. Er ist hure laut. Ja. Oh mein Mann, Gott, man hat mich Window. angezündet. Window, ich bin so dumm. Window ist noch einer drin, Window ist noch einer drin. Immer noch Jetzt zu hab ich Angst, dass ich gerusht werde. Ich komm da nicht weg, verfickte Scheiße. So, jetzt ist besser. Window ist immer noch einer drin. Merci. Und ist weg. Trepp ist eins. Nope. That's life, my Kuckucks, friend. Kuckucks, Kuckucks! Aha. Ist das gewesen? Ich hab ihm Kuckucks gesagt. Kuckuck, Ali. Kuckucks, Ali. Was wenn der B? Meine Eier kratzen. Wieso hast du keine Waffe, Christoph? Ja, ich Kann man sehen, no. Wo sie eh Eco haben, lange wir Pistol, dann kaufen vielleicht nachher AWP. Die kannst du nachher grad mir geben. Oder ich lese nachher da vom Rock Ataka auf, wenn er verstorben ist. Up. Verstorben. Einer dort. Komm, YOLO. Einer dort! Best Call ever! Einer Ja, ich kann nicht dort. Ja, weißt du, ich bin da hinten und ich sehe nur eine mögliche Pushen, Position. pushen, los, Wo, los, wo, nicht wo? hier warten. On spot. Default. Man ist richtig tot. Shop. Ich kann schon schauen. Der Shop drin. Bin solo. Achtung, ich lauf da durch! Oh mein Gott. Was du auf Apartments? Ja. LOL. What? Ich hab keinen einzigen Gegner gesehen. Nein, nicht wirklich. Mal eine, zweimal habe ich einen gesehen. Waffen an, wie zuerst gesagt. Ist das ein Scout? So be careful. Ist das ein Scout? Ja, dort liegt das Was? Geld. Be careful, hat er gemeint. Also ich nehme einen Scout. Gehen wir Also. mit, die? Ja, Didi. können wir. Nimm Bombe Du nicht musst den mit. Ja. Bomben dodgen. Ja, ich aber auch. Bombe Ich darf's nehme nachher geben. deine AWP. Okay. Slope ist gesmoked. Nice. Jungle einer. Nadet gerade Jungle, wenn ihr einen Nade habt. Beide. Ah, ist wirklich ein Russ. Ja, da ist er oben. Lol, der hat erst 170 Stunden in CS. Palace. Oh. Hey, Palace. Oh mein Gott. 1400 Stunden in Dota. Der letzte. Nein, letzte. Jungle. Der ist... Jungle. Dane. Was, ich hab diese noch Nimm gekillt. Stairs. Mein Tisch vibriert wegen dem Ventilator. Meinst du wegen dem? Nein, das sag ich nicht. Ja, der Tisch ventiliert wegen Vibrator, oder wie? Ja, so in dem Stil habe ich das wollen sagen, ja. Plant einfach! Du Noob, du hast nicht mal geplantet! Ja, hat er schon. Wow, er könnte auch Geld holen, aber nein. Nein, Nein, er wirft lieber das Geld weg. Er rührt aus dem Fenster wie ein Gangster. So, wie lange kauft schon AWP? Ich bräuchte einen Drop eigentlich. Ah, ja. Ich kann dir noch Galil geben, wenn du Nein, ein Scout, ein Scout, ein Scout, ein Scout, ein Scout, ein willst. Scout. Willst Ja, Scout. du einen? Also. Sag's nochmal. Ein Scout. Ich würde mal zu dem mit der Mitte gefragt. Jetzt geh mal weg, da, du Scheisser. Scheisser aus Gesicht! Hat jemand B Halls? Dann gehe ich nämlich den bei Snipers Nest von Underpass killen. Scheisser aus dem Gesicht. Das ist schön. Da ist ein Scout im Dings. Beim Er steht. Gut gemacht. Boost me, boost me. Oh mein Gott. T-Slope push. Not push. Just T-Slope. Er hat mir die AWP gemuckt, wieso hast du das gemacht? Einer ist T-Slope, Didi. Oh, ich bin im Ausgang, Apps. Oh mein Didi! Hoppla, hoppla! Das ist jetzt Fail 3000 gewesen, ey. Und ich hab's aufgenommen. Schäm dich bis Boden. Connector. Ich gehe auf B. Sollte ich nicht mehr auf B sein jetzt. Ah, Runde 5, ich glaub's immer noch nicht, Didi. Nothing is happened. Aber er ist auch wenigstens aufgenommen wie der mit der Glocke. Da ist noch einer oben drinnen! Oh, den habe ich nicht gedacht. Er hat das Geld genommen, er hat das Geld genommen, er hat die Tacke weggeworfen und hat das Geld genommen. Es ist immer noch einer oben drinnen, Ist immer noch Christoph, rechts gell? oben. Im Christoph? Apartments. Das ist wirklich ein Russ, der Englisch kann. Das Phänomen! Ein Fall für Galileo. Mystery See. Galileo Mystery. Und jetzt gehst du auf B. Weil du keine Zeit mehr hast. Gang B? Oder was? Was soll die Scheiße, Mann? Jetzt gang doch auf A. Plant doch wenigstens den Noob. So ein Noob, ey. Drei Tore. Aber die AWP hat schon noch können holen. Es ist schon so. Easy! Ja. Easy! Kann man In your bitte face. droppen? Erst kannst du Ja, wenn ich Drop brauche, dann nehme ich das, was dort liegt. Das ist schon hässlich im Fall. Hässlich. Joko, bist du Oh am mein Aufräumen? Gott. Ich glaube, ich cheat am Fall, ich bin mir nicht so sicher. Do you need the boost? Einer Jungle. Ja, ich cheate, scheiß drauf. Du hättest es verteilt, Mann. Also A ist clear, hä? Ja, was ist jetzt fucking Bombe hier? Einer ist Window. Nein, wie heisst der Raum dort hinten? Stairs Ja, Room? Ladder Room. Ladder Room. Also, dort hat's aber keine Ladder, hä? Oh shit! Jungle, Jungle. Ladder Room und Jungle. Jungle. Letztes Ladder Room. Also, kann man mich selber reporten? Fuck you too, motherfucker. Dort. Burn like a bitch. Jetzt schaue ich immer am Didi zu, ich will schauen, was für Fehler er so macht. Juhu, Riesenfaller gewesen. Schau jetzt, wenn er stirbt. 3 gegen 1, Didi stirbt. Er ist vorher low. Musst nur schauen. Was ist jetzt? Someone look bomb. Nein, wir wissen, dass er hier. Kann man Jeder jemanden droppen? Droppen. Ja, warte, ich da dir. Nein, nicht wirklich. Ich sehe nicht. Nein, nicht ich. Fick dich, Mann! Droppen, Mann! Wir haben aber die Eagle zurück. Nope. Da gib mir aber die Ja. Ey, gib mir die Eagle! Ja, jetzt ist es spät. Also ist jetzt So, zu ne. Jetzt verstehe ich. Hast du trollen, aber nicht einstecken können? Hä? Wer die Eagle an? Nein. Schon gefangen werden. Ja, du droppst sie nicht am Freck, das ist nicht lustig. Dort ist einer. Triple auch. Weiss. Nimm mal. I'm a Shadow, ich wette mit dir. Ninja, Ninja. Ninja down. Immer noch. Nein, Ninja ist down. Gut, los. Einer ist denn noch Window mit AW. Jetzt gehen wir mal Besuch. Oh mein Gott, Jungle ist low. Genau. Short, Short, Jungs! Nein! Okay, der andere noch 40. Oh, die. Ladder Room ist noch einer. Ladder Room und Jungle. Ey, ich Bombe. hab kein Warm-up gehabt, ich hab nicht den ganzen Tag noch nicht gezockt. Ladder Room und Jungle. Beim Eingang B ist. Und die neue Mausmatte macht mich völlig fertig im Fall. Meine Maus ist irgendwie schneller geworden. Gibst ihr zu viel Essen? Ja, sie ist grösser geworden. Fuck! Plan. Er wird so gekillt, ich seh's. Gang! You need to go! Alter, ist er behindert oder so? Behindert. Nein, er schafft's nochmal. So Ja, ein schafft Fotze. Er gewinnt's nicht. Schau, schau, er säckelt einfach so davon. Das ist so behindert. So behindert. Er ist verdammt nervös. Ja, voll. Ja. Also, Oh, da wird er siehst du, gewallbangt. Er wird so Let's gewallbangt. Ja, good job. Ist er nicht Car? Der ist klar. Doch. Ist Car, Car, Car. Good car. Oh, Peek! Das ist behindert! Ja, versteck Er wird gewallbangt! On spot. Don't peek! How long? He could have waited longer, he didn't defuse yet. Good job. Good job. Das war ein bisschen behindert gespielt, es war mehr Glück gewesen als anders, aber Hauptsache gewonnen. Ich würde auch sagen, irgendwo möglich. Underwood habe ich mal genadet. Könnt ihr callen, wenn ihr rausgeht? Sind schon aus. Könnte noch Triple? Nein, da. City! Mein Gott, scheiß Wand! Oh. Und der Underwood ist auch einer! Ja. Der hat meine AK gefangen, wo ich gestorben bin. Der ist Oh weg. mein Gott, Nur ich einer cheate, Jungle. ich schwöre auf alles. Flash Ich Jungle. schwöre auf alles. Underwood ist noch einer gewesen. Jemand City decken. City ist sicher auch noch einer gewesen. Fick dich doch Die an, Decke. nee. Ja, da ist gut. Plant noch Wird nicht. deckt, wird deckt. Ladder Room ist low. Jetzt nicht mehr. Nein, es wird nicht deckt. Ladder Room. Ist einer bis low? Ist gut. Ladder Room ist der letzte. Where is it? Ladder Room, last. Last. Where is it? Jungle? Ladder Room! Hat jetzt das nicht gesagt? Ja, wahrscheinlich weiß ich nicht, was das ist. Jetzt it's Jungle, ja. Sag mir echt, Ladder Also, Room ist schon welche wieder. Runde ist das jetzt gewesen? Acht. Acht. Muss ich auch noch mal schauen, ey. Ich Aha. weiß nicht, was ich gerade mache, ey. Okay. Also das war fast schon rassistisch gewesen, so viel habe ich. Wow! Oh! Oh! Ja, jetzt Okay, sag ich. Runde aufschreiben, Vega. Ich kann was ich aufschreiben, schreib's selber. Ja, du Runde bist der neun. Master. Runde 9, du musst es nachher sagen. Ja, Runde 9. Window, Window. Window. Jungle. Verdammte Scheiße, Runde 9 nicht auf. Beide sind dort. Aber den musst du schnell rausnehmen. Hast du Stairs? Hast Stairs? Einer war in der Jungle drin gewesen. Okay. Ja. Easy weg. Beide Stegen und Unten links Ah, steigen. untere Stegen. Gerade vor der Stege ist er gewesen. Er ist Ja, das Underwood, ist bei der Bombe, ist bei der Bombe. Psst, psst, psst. Defusing, defusing, defusing. Ich bin da mit Schön, dass AK, ich kein Stress. geblockt werde, Kein Stress. wenn ich will zurückgehen. Ja, ich sag, ich bin mit der AK da, kein Ja, schon gut. Ey, was ist mit mir los? Green, take the bomb and let's go A. Stress. Oh shit, sorry. Oh mein Gott. Wie viel hat er gezogen? Ja, nicht viel. Ich überlebe es. Ich kann Jungle. Okay, Jungle. Ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot. What? Ich lebe Ja, noch. nein, wer. Oh mein Gott, wir sind das dritte im Connector und keiner schaut Jungle ist einer. Wo bin ich? Nein, zu short. Drei zu Jungle geschaut und keiner zu short. Ich geh jetzt einfach mal durch. Los. Jemand nachher die AWP dort auflesen im Connector. Der Ding hätte schon. Block mich doch ein bisschen, ich seh sonst nichts. Du läufst Nein, in es mich sind nur rein eine, es sind und sagst noch zwei mir, Leute. block mich nicht. Machen wir doch für einen Hühnerzirkus, ey. Ich dreh durch. Er läuft in mich AWP rein und sagt, bitte block mich auflesen. nicht. Danke, dass jemand mir zugelassen hat. Der Random hat AW aufgelesen! Es hat noch eine gehabt, verdammt! Ja, und wo? Im Connector! Die hat eben den Random aufgelesen! Nein, der hat schon eine gehabt. Der hat schon eine gehabt. Oh mein Gott, Mann. Ich glaub's nicht, ey. Wie haben wir die Runde nur gewonnen, Mann? Ich weiss es auch nicht. Irgendwie. Gut, der andere hilft uns eigentlich schon auch noch ein bisschen. Ist nicht schlecht. Wo gehen wir, A oder B? Dann gehen wir so mit. Ja, wobei, nein, B. Wunderschöner Headshot gewesen. Was meinst du dazu, Rocco? Scheiße gewesen. Halt den Laden, nur weil du schwul bist. Ladder Room ist einer. Window. 30 kann ich nicht, wenn die nicht. Und mit der Bombe da sind. Ja. Schon Ladder Room. zu. Ich gehe da voll raus. Oh shit, ich komm nicht mehr. Das ist Pro gewesen. Einer ist von hier. Einer ist im Ladder Room und einer ist Window. Short one. Ja, wir gehen jetzt gut schauen, die Bombe ist planted. Mitte ist einer. Ah, Short. Ah, Short! Zwei, Zwei Mitte, Mitte, Jungs. zwei Mitte. Window und zwei Mitte. Three middle, three middle. Smoke Zwei. Short. Also 1, 2, Mit oder wie Short. zählt der? 1, 3. Schaust du? Ein bisschen beides. Also, ich schau Shop, Short. Shop. Hörst du ab. Ja, Händler, Jungs. Schön gemacht. Hauptsache. Einer kommt Short. Kommt doch nicht. Ja, doch, Shop. Ja, tsch. Kall Zeit. 3000. Christoph, droppst du ein paar Pistoliers? Ich hätte gerne einen Deagle, Christoph. Ich auch, Christoph. Ups. Ja, passt auch. Ein Deagle? Ja, easy. Da, Deagle. Ja, ist okay. What? Da, Fick dich, Mann. P250. Ah, jetzt Galil. Jemand soll die Bombe nehmen. Ja, ist schon unterwegs. Mach jetzt etwas mit der Galil. Alter. Window Headshot. Oh, ich kann. Warte, ich komm dich auf am Bus, dann kannst du die AWP holen. Big smoked. Oder weißt du, es gibt gescheit an mir die AWP, ich kann nämlich rüsten. Ah, ihr sind alle da. Dann komm jetzt! Was ist das für ein? Connector ist einer und Window ist einer. No, Ah, komm weg! Ah! Autsch! Au. Die ist fast 60 tödlich hat mir gewesen, schnell. zurück. Jetzt kommen wir eins, Pussys. Ja, Ja, willst du? nein, jetzt sind wir Short. alle weggegangen. Short. Hätten wir es können easy killen dort. Short, Ja. short. Short. Ja, die sind ja genau, wir sind, ja, mal, also. Ich finde auch. Ich smoke Push it, keine. Push it, push it, push it, push it, push it. Oh mein Ja, Gott, Push it to the limit. Bam! Er steht auf dem Ding. Ja, mit der Shotgun kommst du so weit. Push it to the limit. Manchmal. Kennst Verlieben. Wer kennt das schon nicht? Push it to the limit. Sicher. Der andere, du? ich glaube, Der es ist, oben. was ist mit dem falsch? Wieso kauft er ein XM? Zeit. Ey, Quatsch, das sagt der Weg im Fall. Was? Die ganze Zeit, das sagt der Weg an. Nein. Fast der gleiche Name. Ja, voll. Ich weiß jetzt auch Ruhe geworden. Push it aber nicht warten jetzt. Ja. Ja, jetzt haben wir verloren. Ich seh nicht! Wo bin ich? Ey, aber nein. Einfach nicht. Schau, kein Schuss mehr. Konsequent durchsäckeln. Ich hab nicht mehr gesehen, ich bin geflasht in der Smoke, ich bin gegen die Wand gelaufen. Ich bin echt gegen die Wand gelaufen. Ich würde sagen, Es ist ein Smoke gewesen und ich bin drinnen geflasht gewesen. Ich hab keinen Plan gehabt, wo ich bin. Ja, allerdings. Geradeaus Ich glaub, weiter. I go mit. Ey, Ey. Noch einer. Selbst. Oben taggt. Oben, Palace, Palace, Palace. Oben taggt. Schön. Bombe liegt. Tetris sollte immer noch sein. Palace. Achtung, Flash vom Christoph. Oh, ich sehe nicht mehr. Sorry. Christoph hat alle unsere Mates. Schön. Nice, man. Schau mit. Oh, Slope. Immer noch Wieso slow. hat der Scheiss-Noob schon wieder einen Abend aufpicken He können? went back. Er ist zurück. Hat er Bombe? Oh, no. Vielleicht, ich fange ihn ab. Ich komme doch nicht so Er weit. ist immer noch Action. Er ist immer noch Action. Schnell wieder. Ja, easy. Okay. Passt. Bitte. Connector, Connector. Zwei, Ja, beide. Connector 2. Ja, ich bin jetzt weg von. Ah, fuck. Nice. Ist der andere? Ah, schön. Good job. Nice. Wir sind voll drin gelaufen. Ein Typ Schloss. Oh, go, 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 Ja, go. Mann, fick die AW, Mann! Nicht schlecht, es hat einfach nicht so viel. Er sagt genau nichts. Hey. Eben. Nicht Palace, nicht Palace. Noch einer Palace. Palace T-Slope auch. tot. Zwei T-Slope. Oh, pushen T-Slope. Oh, nice. Oh, fuck. 40, glaube ich, einer. Ich habe einen Nice. gehittet, Mann. AK auflesen. Siehst du AK irgendwo? Nein. Nein, die IK gehabt. Also mehr oder weniger. So, raus, Ich habe einen voll genadet. Aber hey, that's life. Einer ist noch oben durch, Vega. Ich gehe raus. Gold, zwei Hits. Probier Oh, jetzt links überleben. auch, die sind schon draußen. Alle Ja, drei. schon draussen. Zwei, sicher. Bombe liegt beim Didi. Ja, die räumt auf. Bench. Gsi. Ja, Bench habe ich aufgeräumt eigentlich. Ja, gsi. Ist noch eine Bench, oder nicht? Ja, ist noch eine Bench. Nicht Ah, Bench, Car. Car. Nein, Sorry. nein. Car. Guck Der noch. geht gut knifen. Ah. Schön, die. Oh, Ah, nein, ist nicht mal der ich Titel gemeint, den gewesen. habe ich gehabt. Ich hab's auch gedacht. What the Ich fuck? hab's wirklich gemeint, den habe Ja, ich One-Tap, geholfen. wenn der One-Tap sieht. What the fuck? Jetzt habe ich auch schon AWP, jetzt geht's los. Der andere kauft auch noch nach. Vier Ist das ein AWPs, Idiot? Italiener? Ja, KV. Nein, ich habe noch einen Nacken. Ich will, ein Dings will ich schon noch. Arme. Da Ah, ist das war ja ein Double gewesen. Nicht. Oh mein Gott. Zwei sind durch. Okay. Nicht gehört, dass Der, schon der Twitter sind. pinke Ja, blockt echt nicht. mich immer. Ich kann nichts machen. Ja, der Pink ist behindert. Cruel, can you please tell us where you wanna go or something so we can rotate? Or just go your position? Why Oh, nobody nice, Vega. tell them where they want to go, but I have to. You're just going somewhere, we don't know where you're going, and then we are somewhere not enough. Machen wir auch mal. Kannst du mir auch noch Ich sag, die 5-7 kommen jetzt droppen? wieder Rocco? an, die kommen eh wieder an. Ja, also, Rush das slow. Dann musst du mir nochmal eine droppen, dann gehe ich random jetzt genommen. Ah, aber jetzt sind alle Stapeln. Ja, Always be. Ist doch egal. Nein, das stimmt. Klettert ihr, die kommen jetzt nicht mehr. Okay. Okay, sie gehen wieder B. Gehen zurück. Nein, einer ist hier. Schlagen Einer ist mit. hier. Zurück. Oben, Ja, hey, oben fällt. zwei, oben zwei, helfen mir. Komm, komm. Ted? Einer oder zwei sind low. Richtig low, jetzt verstecken wir uns da auf Side. Kann ich einmal Headshot oben geben? Palace. Ja, ist tot. Oh mein Gott, hat mich erwischt. Bombe drop. Nur einer. Gut, Ich habe Jungs. hinten aufgeräumt. Ich schau gerne. Der letzte Nur ist einer glaub oben, oben. letzter oben. Play safe now, play safe. He's there, don't peek him, don't push him. Wait for him. Wartet einfach, wartet einfach. Nice, GG. GG. Hast du gesehen, mein Call, hey. Nein, ist B-Stack. Jetzt da oben ist er aufgeräumt, hey. Ja, hey, in dem Fall ein schöner, hä? Ja, hey. Ein schöner. Nicht haben.